Kurz Tutorial. Ich war ewig nicht. Also, ja. Also, kurz Tutorial. Ich war lange nicht mehr da und mein Gott, das ist ganz einfach mein kleiner Vogel. Und ich werde die gerade nur auf den Tisch gesetzt, um dahin zu kommen. Und die irgendwie auch süß. Was ist jetzt? Da. Voll süß. Auf jeden Fall. Weißt du, wie das sieht? Glaube ich, aber auf jeden Fall. Kein Wunder, dass das da ist. Haha. Ich will den Vogel hin mal gucken, ob er. Okay, er hat Angst vor mir. Weil er vor mir weg ist. Oh mein Gott, wie hautnah! Das ist nicht dran gesehen. Warte, so wäre es, wenn es nicht dran gesehen wäre. Oh, shit. Okay, ich gehe näher dran. Oh mein Gott. Wie süß. Oh mein Gott, das sind so hat man erlebt. Ja, übrigens bleibt das noch hin. Danke, dass es hier sein konnte. Es ist ein super Erlebnis und ich habe euch alle lieb. Ich wollte nicht die Rosen.